So? Geht viel weiter. Wie so? So und jetzt so. Gib die Hände vor ins Gesicht. Und nochmal 2. Nochmal. Komm. Hat's wieder. Ja, ja. Ist okay. Ich glaube, das zweite Mal ist es mehr, Alter. Ja, er liegt am Boden. Du bist jetzt wie ein Bauchschnitt. Das haben wir voll geärgert. Komm, schmerzverzerrtes Gesicht. Okay, jetzt real.